Kannst du mal helfen? Die Zelte stehen gut. Und wir liegen gut in der Zeit. Bei dem Tempo sind wir morgen sicher bei den Winsome Falls. Könnten wir doch den jährlichen Große Schwester, Kleine Schwester Campingausflug jedes Wochenende machen. Dann wäre der Ausflug aber nicht jährlich. Und wäre er jedes Wochenende, dann wäre er nichts Besonderes. Aber je öfter wir es tun, desto besser werden wir im Campen. Weißt du noch, als wir das erste Mal hier waren und Rarity mit dem Riesenzelt ankam? Das habe ich gehört. Ich bin schon viel besser im primitiven Leben geworden. Yep, dieses Mal hast du sogar nur 3 Koffer mitgenommen. Ich weiß genau, was ihr denkt. Aber ich verspreche, ich habe nur das Nötigste eingepackt. Wie diese komischen Lichtdinger? Natürlich. Wozu hat man ein Leben, wenn man es sich nicht wunderschön macht? Diese Beeren scheinen schön reif zu sein. Nicht! Hier in meinem Buch steht, dass sie extrem giftig sind. Was? Ich habe was gehört und bin auf was getreten. Und dort ist eine gruselige Höhle. Ich glaube, ich habe hier draußen wohl immer noch etwas Angst. Obwohl wir ja schon mal campen waren. Nur keine Sorge, Kleine. Du hast diesmal doch eine große Schwester dabei. Das sieht super aus. Das wird sicher der beste große Schwester-kleine Schwester-Campingausflug aller Zeiten. My little pony, my little pony. My little pony. Ich fragte, wozu Freundschaft gut sein kann. My little pony. Doch dann botet ihr die Freundschaft mir an. Abenteuer, Spaß und Spiel und etwas fürs Herz. von allem ganz viel. Lieb und freundlich. Zueinander sein und obendrein gibt's Zauberei. Meine herrlichen Ponys. Meine allerbesten Freunde seid ihr. Was sind das für Viecher? Das sind Flugspinnen. Ihr müsst euch alle dringend verstecken. Und verfangt euch nicht in ihrem Netz. Und jetzt? Folgt mir am besten, Ponys. Nicht in die gruselige Höhle! Woher kommen denn diese schrecklichen Insekten? Und wollen sie unser Lager zerstören? Diese Flugspinnen stammen aus der Mondbucht. Sie kommen sonst nicht so weit nach Osten. Sie wurden vom Essen angelockt. Wir warten hier, bis sie weg sind. Zum faulen Apfel! Was sollen wir denn jetzt tun? Wir wollten was spielen und Marshmallows rösten. Und hier drin haben wir gar nichts. Das ist nur bedingt richtig. Wir haben einander. Das stimmt. Und wenn ihr möchtet, können wir uns auch die Zeit mit Geschichten vertreiben. Ihr wollt Geschichten hören? Ich kenne tonnenweise Geschichten. Spoiler-Alarm, sie handeln von mir und wie unglaublich ich bin. Naja, ich dachte eher an Lagerfeuergeschichten. Aber wir haben doch noch nicht mal ein Lagerfeuer. Das kriege ich hin. Wow, das war mutig. Keine große Sache. Aber keine Gruselgeschichten wie beim letzten Campingausflug, ja? Ach, ist schon schlimm genug, hier drin festzuhängen. Nur keine Sorge, Scootaloo. Ich erzähle euch meine und Appleblooms Lieblingsgeschichte. Oh, die von Rockhoof, die höre ich am liebsten. Er war so stark und als er... Bloom, psst, wir kennen sie noch nicht. Oh, okay, aber sie ist so toll. Ja, das stimmt. Rockhoof war weit und breit bekannt für seine Kraft. Aber das ist nicht immer so gewesen. Wisst ihr, Rockhoof war ein wirklich kleines Kerlchen, das Kind eines Bauern. So wie wir. Sie lebten in einem Dorf, das am Fuße eines riesigen Vulkans lag. Dieses Dorf wurde von gut ausgebildeten Wachponys beschützt. Sie nannten sich mächtige Helme. Der junge Rockhoof wollte unbedingt auch zu den mächtigen Helmen gehören. Aber
Aber sie sagten ihm, er sei zu dürr und schwach, um das Dorf zu beschützen. Doch Rockhoof akzeptierte diese Absage nicht. Und an einem schicksalhaften Tag brach der Vulkan aus. Das ist meine Lieblingsstelle. Was ist dann passiert? Die flüssige Lava floss langsam den Vulkan herunter. Und so sehr sie es versuchten, die mächtigen Helme schafften es nicht, das Dorf zu retten. Sie mussten es evakuieren. Doch die Dorfponys wollten ihre Häuser nicht verlassen. Sie hatten ihr ganzes Leben dort verbracht und wussten nicht, wohin. Da beschloss Rockhoof, etwas ganz Verrücktes zu tun. Er dachte, wenn er den Fluss der Lava umleiten würde, könne er sein Dorf retten. Und er begann, einen Graben auszuheben. Warte mal. Rockhoof ganz allein? Es ist unmöglich, dass ein Pony ganz allein so schnell einen Graben aushebt und so viel Lava aufhält. Ich meine, nicht mal ich könnte das. Gut, dass Rockhoof nicht mal über das Wort unmöglich nachgedacht hat. Er grub weiter, obwohl die Chancen schlecht standen. Doch er war entschlossen, es zu schaffen. Dann geschah etwas Magisches. Rockhoof wurde unversehens stärker. Aber die Lava kam immer näher. Mit seiner außerordentlichen Entschlossenheit und seiner Willenskraft hatte sich Rockhoof seinen Platz bei den mächtigen Helmen mehr als verdient. Eine gute Geschichte, Applejack. Auch wenn sie nicht von mir handelt. Egal, wie oft ich diese Geschichte höre, ich liebe sie einfach. Sehen wir doch mal nach, wie es um unser Lager steht. Mädels, es gibt kein Lager, an das wir zurückgehen können. All unsere harte Arbeit ist ruiniert. Na, Sweetie Belle, mach dir mal keine Sorgen. Wieso nicht? Unser Camp war so hübsch und diese Höhle so... gar nicht. Oh, nein, das stimmt nicht. Schönheit steckt in allen Dingen. Selbst diese öden Steine sind nicht so öde. Wenn man genau hinguckt, kann man goldene Flecken entdecken. Und sieh dir nur mal an, wie der Feuerschein auf der Wand tanzt. Schatten und Licht. Oh, das ist wunderschön. Sweetie Belle, habe ich dir eigentlich je meine Lieblingsgeschichte erzählt? Nein, hast du überhaupt eine? Ihr Name war Hazemane. Hazemane? Ist das nicht die alte, faltige Zauberin mit der Blume? Ja, aber habt ihr gewusst, dass sie vor langer Zeit das schönste Einhorn im ganzen Land gewesen ist? Nein. Und was ist mit ihr passiert? Nun, die junge Hazemane war eine vielversprechende junge Zauberin. Doch sie war nicht nur talentiert, sondern auch wunderschön und freundlich. Alle Ponys liebten sie und vermissten sie, als sie auf die Elite-Zauberschule geschickt wurde. Während sie fort war, erfuhr sie voller Freude, dass ihre beste Freundin Sable Spirit zur Kaiserin ernannt wurde. Sie konnte es kaum erwarten, nach ihrem Abschluss nach Hause zurückzukehren. Doch als sie dort ankam, war sie schockiert von dem, was sie sah. Was ist hier geschehen? Die Kaiserin ist geschehen. Alle Ponys müssen Tag und Nacht an ihrem Palast arbeiten. Deshalb können wir uns nicht mehr um andere Dinge kümmern. Ich kenne sie doch. Das kann nicht sein. So etwas würde sie nie tun. Doch es war nicht zu leugnen, was sie dort sah. Sable Spirit nahm den anderen Ponys alles weg, was schön war. Aber Hazemane war überzeugt, dass es eine Erklärung geben musste.
Das würde ich auch denken, wenn einer behaupten würde, eine von euch beiden sei böse geworden. Ja, ich würde das nie glauben. Keine Ahnung, ich weiß ja, wie ihr drauf seid, wenn ihr nicht gefrühstückt habt. Kleiner Scherz, ich ginge der Sache auf die Spur. Genau das tat Hazemane. Sie wollte ihre Freundin zur Rede stellen. Sable, bist du es? Sag nicht, du erkennst deine alte Freundin nicht wieder. Nein, tue ich nicht. Meine Freundin würde niemanden für einen lächerlichen Palast bis zum Umfallen schuften lassen. Lächerlich? Mein Palast ist ein Leuchtfeuer an Schönheit. Jedes Pony, das daran vorbeiläuft, erstarrt vor Ehrfurcht. Was nutzt ein hübscher Palast, wenn er nur das Elend anderer Ponys repräsentiert? Nein, Schönheit ist alles. Du hast mir das beigebracht. Was? Du warst immer die Hübscheste. Du besuchtest die beste Zauberschule. Alle Ponys haben dich vermisst und alle Ponys haben dich geliebt. Ich muss zugeben, ich war neidisch. Also habe ich einen Zauber ausprobiert, der mich ebenfalls hübsch machen sollte. Sieh dir an, was dabei herauskam. Und da ich keine Schönheit bekommen konnte, nahm ich sie mir einfach. Ich wurde nicht zur Kaiserin ernannt, ich riss die Krone an mich. Ich nahm sie mir und nun kann ich mir alles andere auch nehmen. Das kann ich dir nicht gestatten. Mir gestatten? Ponys dachten, Sable Spirit sei besiegt und es sei vorbei. Doch Hazemane wusste, dass sie noch mehr helfen konnte. Schönheit ist nicht alles, aber Hazemane wusste, dass sie andere Ponys auch zum Lächeln bringen konnte. Sie brachte ein großes Opfer, um ihre Freunde und Familien wieder glücklich zu machen. Einschließlich Sable Spirit. Du hast das für mich getan? Und das sogar, nachdem ich so schrecklich grausam gewesen bin? Sable Spirit war so gerührt und schwor, wie ihre Freundin Gutes zu bewirken. Von da an herrschte sie mit Freundlichkeit und Mitgefühl. Obwohl sie ihre äußere Schönheit weggegeben hatte, setzte sie sich in ihrem ganzen Leben dafür ein, Schönheit in ganz Equestria zu verbreiten. Immer wenn man einem anderen Pony eine Freude macht, indem man ihm zum Beispiel Blumen schenkt, tritt man in die Hufstapfen von Hazemane. Das ist jetzt auch meine Lieblingsgeschichte geworden. Diese Flugspinnen wollen nicht abhauen. Was wollen die denn von uns? Tja, ich würde mal sagen, sie haben Hunger. Und das beweisen wohl diese Bisse. Was sollen wir tun? Sie sind schon fast bei uns. Was? Jetzt kommen diese Viecher hier nicht rein. Und wir nicht mehr raus. Wir sollten lieber ruhig bleiben. Ich mache das Feuer an. Wir müssen nur warten, bis der Schwarm weiterzieht. Wir kommen hier schon wieder raus. Wie lange wird das dauern? Leben Bären nicht auch in Höhlen? Wow, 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 Scootaloo. Du konzentrierst dich auf die falschen Dinge. Hast du denn eine Idee? Fast. Aber ich habe eine Geschichte. Lass mich raten, sie handelt von dir. Naja, irgendwie. Sie handelt von meinem Lieblingshelden, Flash Magnus. Das Pony, das sich mit den Drachen angelegt hat? Drachen? Gemeine große oder so kleine wie Spike? Oh, das waren auf jeden Fall die richtig gemeinen großen Drachen. Es wird nicht gruselig. Komm näher zu mir, wenn du willst. Vor langer, langer Zeit, bevor die Wonderbolts gegründet wurden,
war Flash Magnus ein niederer Kadett der Königlichen Legion. Und die Legion musste zu ihren Kameraden auf der anderen Seite des Drachenlandes fliegen. Doch als sie sich den Drachen näherten, griffen die Drachen an. Du hast gesagt, es wird nicht so gruselig. Gut, Aero, wenn du mal kurz wartest. Was? Ich sagte, wenn du mal kurz wartest, wird dir das Ende sicher gefallen. Also, wie schon gesagt, Flash Magnus und seine Legion wollten an den Drachen vorbeifliegen. Aber die Drachen ließen das nicht zu. Alle Ponys zurückziehen! Flash Magnus und ein paar Kadetten wurden von der Legion getrennt. Er konnte entkommen, doch die Drachen fingen seine Freunde und brachten sie in ihr Versteck. Commander, wir müssen unsere Kameraden retten. Ich weiß deine Loyalität zu schätzen, Flash Magnus, aber es ist unmöglich, an den Drachen vorbeizukommen. Das wird nicht gehen. Der Commander hatte recht. Gegen Drachen kommt man nicht an. Doch, kommt man, wenn man Grips hat. Commander Ironhead, ich weiß, dass ich die Drachen abschütteln kann. Wenn ich sie dazu bringe, mich zu verfolgen, können die anderen unsere Freunde befreien, bevor die Drachen zurückkommen. Willst du dieses Risiko wirklich eingehen, Soldat? Ja, will ich, Sir. Das ist eine äußerst mutige Tat. Du wirst dazu aber Hilfe brauchen. Ist das Netitos? Der feuerfeste Schild? Er beschützt seit Generationen unsere Helden. Und heute weiß ich niemanden, der den Schutz von Netitos mehr verdient hätte. Viel Glück, Soldat. Hey, fangt mich doch, ihr Feuerstinker! Wenn ihr könnt! Hey, hey, komm, fangt mich! Hey, ich bin hier drüben! Während Flash Magnus mutig um sein Leben flog, konnte Commander Ironhead alle seine Soldaten retten. Flash Magnus flog wie der Wind. Schneller als die Drachen. Aber er konnte das nicht ewig durchhalten. Zum Glück hatte er einen Plan. Er führte die Drachen mitten in einen Sturm, den die Legion erschaffen hatte. Nach einer Blitzkostprobe zogen sich die Drachen zurück. Der Plan von Flash war aufgegangen. Wow, das Ende war echt toll. Sag ich doch, er war immer mein Vorbild, wenn es darum ging, tapfer zu sein. Ja, ich glaube, er erinnert mich an dich. Du glaubst? Komm schon, ich bin wie er. Hey, hört ihr das? Nein, ich höre gar nichts. Ja, das ist richtig. Diese blöden Flugspinnen sind fort. Wir können raus. Oder auch nicht. Sehen wir nach, ob wir auf der anderen Seite rauskommen. Du meinst, wir sollen noch tiefer in die gruselige Höhle reingehen? Scootaloo, denk einfach an die Geschichte. Du musst so mutig sein wie ich und Flash Magnus, okay? Ich höre Wasser. Und wo es fließendes Wasser gibt? Gibt es vielleicht einen Weg hinaus? Okay, bei 3. 1, 2, 3! Was
soll man da sagen? Wir haben sogar eine Abkürzung zu den Winsome Falls gefunden. Oh, sie sahen noch nie so schön aus. Naja, fast jedenfalls. Tut uns leid, dass unser Ausflug nicht so ist, wie wir es erhofft hatten. Machst du Witze? Dieser Ausflug ist Wahnsinn. Ehrlich? Wir haben so viele Geschichten gehört und ein Abenteuer erlebt. Moment, wollt ihr denn noch hier bleiben? Aber natürlich und ob. Wir verwandeln die Bäume in einen wunderschönen Unterschlupf. Wir sammeln ein paar große Äste, um dir beim Bauen zu helfen. Und wetten, wir finden auch ein paar Beeren? Kommt schon. Oh, ich bin schon gespannt, was im nächsten Jahr alles passiert.